Moin Moin, wir sind gerade auf dem Weg zum Wasser, sind wieder in der Stadt und gehen jetzt auf die Fähre zu Toronto Island. Gucken uns das mal an. Hallo. Also wir haben jetzt die Fähre bezahlt und chillen gerade hier auf den richtig coole Stühle. Die nächste Fähre kommt aber erst um 12:30 Uhr und wir haben 11:45 Uhr oder so. Deswegen haben wir es noch nice gönnt. Chillen jetzt hier, warten auf die Fähre. Richtig krass hier in Kanada. Hier gibt es überall Eichhörnchen bis zum Abwinken. Boah, wie süß. Oh, wie süß. Alter, Hasch. Ja. Ich muss dann die Nüsse da unten ranbekommen, deswegen beißt du mich gleich. Wenn die jetzt alle da unten reinsteckt. Jetzt checken sie es. Ja, sind sie, Mann. Jetzt hat es, oder? Nein, hat's nicht. Beißt mir gleich in die Klöten. Jetzt hat's. Alter! Und ich hab's leider nicht ganz drauf. In Kanada gibt es überall so Trinkbrunnen, dass du halt trinken kannst und manchmal sind die nicht so gut konstruiert. Schießt ein bisschen übers Ziel hinaus. Ich filme jetzt einfach mal. Ich kann einfach.
sitzen jetzt schon wieder zu Hause und probieren gleich ein kanadisches Bier. Und gehen dann auch noch in die City, mal ein bisschen das Nachtleben genießen und vielleicht ein paar Leute mal kennenlernen. Wir testen jetzt das edle Tatra. Das war das billigste Bier, das man ja kriegen kann und war wahrscheinlich trotzdem das teuerste Bier, das ich je gekauft habe in meinem Leben. Und ich hoffe mal, das schmeckt nicht wie das billigste Bier von hier. Das Tatra kann man auf jeden Fall trinken, das geht gut runter. Und wir gehen jetzt auch direkt in die Stadt und dann war es das auch für heute.